Mit einem letzten Blick auf die laut schnarchelnde Hex verlassen die Lilifee und ihre Freunde die Hütte. Ausgelassen hüpft Rike mit grossen Sprüngen durchs hohe Gras. Im Zaubergarten bleibt das Rehkitz plötzlich stehen und steckt die Nase in die Luft. „Du möchtest heim, gell?“, lächelt Prinzessin Lilifee. „Oh ja“, sagt Rike. „Ich vermisse meine Mami und möchte ihr mein neues Fell zeigen.“ Die Lilifee macht ein ernstes Gesicht. Alle haben das junge Reh berührt und gestreichelt. Wird seine Mutter eins überhaupt wiedererkennen? „Ja klar!“ Die Lilifee längt sich an den Kopf. „Mein Zauberwasser, das, wo allen Blumen und Tieren ihren eigenen Duft gibt, wird auch bei der Rike wirken.“ Sie läuft ins Blütenschloss und holt die Flasche mit dem magischen Wasser. Geduldig lässt sich die Rike von der Lilifee und den beiden Mäusen mit dem Zaubermittel einreiben. Prinzessin Lilifee lächelt das kleine Reh an. „Jetzt schmeckst du wieder, als hätte man dich nie berührt.“ Die Rike lächelt überglücklich. „Komm, ich zeige euch mein Zuhause.“